Glück auf, ihr Räuber! Rupp und Outdoor hier und seit langer Zeit mal wieder im Camp. Und zwar mit dem wunderbaren Eisenhans. Sag Hallo, Eisenhans. Hallo, Eisenhans. Und mit der wunderbaren Malibu Stacy. Sag Hallo, Malibu Stacy. Hallo Malibu Stacy. Und mit dem nicht weniger geilen Anton. Sag Hallo, Anton. Hallo Anton. Ja, er wedelt mit dem Schwanz. Das hat er von mir. Also, bleibt dran. Bis gleich. Eisenhans, Mahlzeit. wie geht's dir? Super. Alle Räuber? So, der erste geht schon wieder. Die erste und der erste. Gehst nach Hause, Vielleicht. Malibu Stacy? Vielleicht kehre ich auch noch irgendwo ein. Wo denn? Wo kehrst du denn ein? Flugaststätte ein Herrengedeck. Tschüss. Sorry. So. Tschüss Frank. Macht's gut, ihr zwei. Sieht gut aus. Jo. Wenn was ist, ruft mich nicht an. Gut. Der Entspannte. Unser Kind. Feuer brennt, also brannte. Glutreich für Würstchen. Und ich habe mir gerade mal eben mein Bett gemacht. Mal eben meine Mütze aufheben. Die gute Nachtmütze. Und jetzt, ja, setze ich immer nachts auf, finde ich gut. Und jetzt, heute Nacht schlafe ich hier im Hotel zur schangeligen Matratze. Heute Nacht nur Hotpants, genau. Ah, herrlich. Schnell aufgebaut. Gemütlich. Wie immer, gleiches Setup. Thermarest-Matratze, Snackpack Sleeper Extreme. Kissen von Cocoon. Und ein paar Jäckchen noch da hinten zur Kopfunterstützung. Das ist schön. Schön hier auf Birkenholz gebaut. Unsere Zukunft ist auf Birkenholz gebaut. Hier ist ein bisschen eingeknickt, aber was soll's. Die Bank wird demnächst neu gemacht. Hier ist die Rückseite. Die Rückbank, die hält noch einigermaßen, aber der Rest, der muss mal weg. Ja, Eisenhans legt Würstchen auf, das kann er. Würstchen machen Würstchen. Ja, hat gefehlt. Lange nicht mehr draußen gewesen, lange nicht mehr im Camp gewesen vor allen Dingen. Viel Studiovideos, aber so ist das halt. Wenn man viel um Ohren hat, gibt es halt wenig Freizeit. Aber umso schöner heute. Der Doktor kommt auch gleich noch. Also das heißt gleich, wir haben jetzt so 4:30, 5 und der Doc ist noch in Hannover auf dem Lehrgang. Und wenn der dann hier auftaucht, wird so gegen 19, 20 Uhr sein. Dann habe ich noch mal schön Grillfleisch geholt. Ich habe noch 500 Gramm Rinderfilet dabei, das hauen wir uns gleich rein. Sandwich-Eisen habe ich mit. Und jetzt gibt es erstmal ein paar Würstchen zum Einstimmen. Kasten Heineken steht da vorne. Ah, herrlich. Direkt wieder ganz anderen Rhythmus, ganz anderen Puls. Richtig gut. Hier, der Eisenhans schläft in dem One Tigris Zelt. Sieht ein bisschen aus. Wer hat das aufgebaut, Frank? Ein Typ gerade aus Hannover. So ein Typ. Die Fahne steht jetzt nicht gerade gut im Wind, weil halt kein Wind ist, aber schönes Wetter. Ist richtig, richtig geiles Wetter. Nicht zu warm, nicht zu kalt. Heute lassen wir es uns gut gehen. Herrlich. Ich habe auch so ein Gadget noch dabei, das werde ich gleich mal testen, wenn es dunkel ist. Finde ich total abgefahren. Erscheint mir irgendwie unnötig, aber
Wir schauen mal. Ist eine Lampe für Äxte. Aber dazu gibt es ein extra Video. Irgendwie unsinnig. Aber ich teste es. Ich werde mal sehen, wie es ist. Ganz genau. Ganz genau. Denn? Heineken. Hat das was zu sagen, dass deine Hose offen ist? Ja, es ist isotonisch. Hier. Warte. Der Tarndoktor. Euch gar nicht. Das täuscht. Obwohl doch jetzt. Honigdachs. Hallo. Bildkamera. Guten Tag. Garderobe. Oh, du siehst aber heute intellektuell aus. Nee, ja auch. Sehr belesen. Belesen? Ah, wie ist dir? Gut. Nee, warte mal. Wollt ihr das? Erst mal da machen, dann gebe ich dir. Der hat nicht. Du sagst aber nichts, ne? So. Was ist als nächstes? Verarscht. Taxi! Alles gut? Alles gut? Jung, hier ist es. Gut. Ah, hier riecht es ja schon Und wieder. bei dir? Lecker, wa? Ja. Ja, das Fleisch. Nee. Oh. Das ist einer, wa? Der Doktor. Ey. Das ist einer. Was machst du da? Eisenhans. Wie heißt denn die Aufbauform? Delta Kryptopyramide. Tab, genau. Das ist die Ramses-Pyramide, Alter. Der pumpt die Matte auf wieder. Ja, aber wie sieht das vor allen Dingen aus? Guck mal von hier aus. Das spielt an sich rum. Blowjob. Blowjob übt da eine Gummikuh. An der stummen Ursula. Wer ist denn die stumme Ursula? Ja, hier, oh, kennst du doch, die Gummikuppe, Alter. Die stumme Ursula, Alter. Boys, The Boys. Kennst du diese Boys?
Amazon, muss man gucken. The Boys. Der zweite Teil von Zerkratsch. Drogensüchtigen Superhelden. Voice. The Boys. Ja, The Nein, Voice. The Boys. Hast du Amazon? So, Boys of Britain oder was? The Boys of Die Zeiten sind vorbei, obwohl doch irgendwo. Ja, da muss man gucken. The Boys. The Boys. Stranger Things, Oi, 4. The Boys. Staffel, Alter. Oi, The Boys. Genau. Das nicht. Von den Eumels. Drehen Nicht jetzt. Doktor, sag mal Tschüss für die Oma. Ja. Geht doch gar nicht. Doch, doch. Ihr Lieben, lasst es euch gut gehen. Tun wir. Kannst du jetzt so spannende Musik einblenden? Ja, natürlich. Warte. Übernächste Woche komme ich bei dir wieder vorbei. Oh, das war eine Drohung. Ja. Nee, das war Hab ich schon verstanden. nee, Okay. nicht so wie du denkst. Nicht mit dem Knüppel. Nicht so wie du denkst. Anders. Schöner Abendhimmel, du. Ja? Rot versiegt. Oh ja, guck mal. Denn bei Capri die rote Sonne. Sonne. Ist doch jetzt auch schon wieder Mittag? Hast du Bock aufzubauen? Was denn aufbauen? Hängematte? Ja klar. Hex, Hex. Ene Mai. Tschüss, Spencerino. Pass auf dich auf. Geh langsam, noch langsamer. Guck mal, mach mal einmal so. Ja? Ene Mene Mai. Und? Los, Kartoffelbrei. Hex, Hex. Was denn, es regnet dann? Improvisieren. Was machst du, wenn es regnet? Du bist auch mit allem Wasser gewaschen. Dann lege ich mich hier irgendwo ins Trockene. Bei dir ist doch bestimmt noch Platz, oder? Sicher. Da ist ja noch Platz. Bei dir ist Platz, Alter. Hier ist kein Platz. Ich platze. Das ist ein Da Unterschied. ist auch Platz für zwei, das weiß ich. Ja, genau. Du bist ja wie ein Kugelfisch, Alter. Wenn er Angst kriegt, Leg da nicht geht er drauf. auf. Boah, ich glaube, ich ärgere mich, dass ich mir nicht sofort 2 Stück davon bestellt habe damals. Und das ist ja nicht gut, Nee. dass sie diesen Waffen so verfallen sind. Von wem habe ich's? Von Von wem wem denn? habe ich's? Von wem denn? Von Ja. mir nicht. Von dir doch. Wir machen auch schöne Messer. Extrema Ratio Settlands. Wie viel hast du davon jetzt? 3? Expeditionsausführung. Expedition Series. Ja, die passt auch in den Rucksack. In den Expeditionsrucksack. Geil. Zwei Tage lang gefreut wie ein Kind. Das Paket lag zu Hause, aber ich war nicht da. So, im Zelt. Das war echt ein geiler Abend. Aber jetzt auch Feierabend. Gute Nacht, bis morgen früh. Oh, herrlich. Wunderbar geschlafen. Bis ich heute Morgen von irgendeinem Tier geweckt wurde. Und damit meine ich nicht die beiden hübschen Tiere mir gegenüber. Hallo Jungs. Der Doktor hat mir schon ein Käffchen gemacht hier. Ah, herrlich. Wir drehen hier heute den zweiten Teil von Männer in Strumpfhosen. Moment. Das ist aber die Version Männer in Unterhosen. Und Männer in braunen Hosen. Ja? Wie bei der Machtübernahme, oder Frank? Schrecklich. Schrecklich sieht so aus. Thesen, Das ist ein Anblick, den niemand ertragen kann am frühen Morgen. in der Tat. In der Tat. Schmeckt's dir denn? Ja, okay. Komm, zeig mir mal dein Messer-Tattoo, Herr Doktor. Pass mal auf jetzt. Was Ja, nicht auf? das hier. Was ist denn hier? Regel Nummer 9, okay, gut. Hashtag. Oh, da wird sich aber Extrema Ratio freuen. Ui, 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 ui. Das ist jetzt aber nicht das Settlands, so? Nee, das ist das selber. Selvans, genau. Selvans und daneben ist das das Longschwanz.
Dann kommt der Fettwanz. Das Settland ist direkt unter dem Fettwanz. Ja, muss man. Messer noch ein Messer. Das ist safe. So, ihr Räuber, das war's wieder. Kleine Übernachtung, kurzer Tag. Aber so kurz war es gar nicht, wa? Wir haben schon. Du hast ein bisschen weniger Zeit verbracht, weil du erst unterwegs warst. Ja, ja, aber dafür schön lange. Es war auf jeden Fall richtig cool. Wir haben ein paar Bierchen getrunken, haben sehr lecker gegessen auf jeden Fall. Und es war echt witzig gestern, auch wenn es in einer kleinen Runde war. Aber besser als gar nicht raus. Wurde auch echt mal wieder Zeit. Mir hat es gefehlt. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Die üblichen Disclaimer kennt ihr ja hier. Daumen hoch, liken, Abo und so weiter. Verstehe ich sowieso nicht, wie man den Kanal hier noch nicht abonniert haben kann. Was ist mit euch nicht in Ordnung, oder? Alles irre, oder? Nee. Wer den Kanal hier nicht abonniert, den wird dieser Mann nachts zu Hause besuchen und ihm mit einem rostigen Kleiderbügel Dinge antun, die ihr nur aus dem Kino kennt. Also, bis zum nächsten Mal und Glück auf! Glück auf!